Herzlich willkommen, liebe Damen und Herren zu Hause an den Fernsehgeräten und Fernsehgerätinnen. Ich begrüße Sie hier aus unserem Moderatorenbadezimmer zu diesem wunderbaren Abendspiel. Ich kann Ihnen sagen, ich habe freien Blick hinüber ins Schlafzimmer der benachbarten Müllers und soweit ich es beurteilen kann, es ist angerichtet, liebe Freunde. Es ist angerichtet für einen großen Abend. Ja, perfekte äußere Bedingungen. Ich sehe, die Kissen sind aufgeschüttelt, die Laken gelüftet, die Duftkerzen brennen und im Hintergrund winselt sich Ed Sheeran einen Wolf. Ja, was will man mehr, liebe Freunde? Dann, soweit ich sehe, geht es gleich los. Machen Sie sich bereit, holen Sie sich ein kühles Getränk. Wir sind gleich wieder da und mit dem Anstoß. Die Stimmung ist aufgeheizt, das kann ich Ihnen sagen. Das sehe ich von hier aus. Die Stimmung ist aufgeheizt. Ganz klar, man wartet seit Monaten auf ein Erfolgserlebnis. Sollte es heute soweit sein? Man weiß es nicht, man weiß es nicht. Die Beteiligten haben vorher noch betont, es geht hier nicht um einen Schönheitspreis. Nein, nur das Ergebnis zählt. Nur das Ergebnis zählt. Und natürlich ist auch die Tagesform ausschlaggebend für den Verlauf dieses Abends. Ja, zu Beginn ja noch ein sehr vorsichtiges Abtasten. Es ist noch nicht viel passiert. Man will sich gegenseitig etwas Respekt verschaffen. Wie gesagt, sehr vorsichtiges Abtasten hier noch. Ja, jetzt schön den Körper eingesetzt. Sehr schön den Körper eingesetzt. Ja, oh, da waren kurz zwei Bälle im Spiel. Ah, es wird überprüft. Ja, ja. Nur ein paar Minuten sind erst um. Viel Geplänkel im Zentrum, einige Schnörkel zu viel aus meiner Sicht. Aktuell sieht es so aus, als würde man es mit einer hängenden Spitze versuchen wollen. Ob das zum Erfolg führt, kann ich Ihnen leider noch nicht sagen. Wir sind gespannt. Ja, etwas ernüchternd, aktuell sehr wenig Bewegung. Sehr wenig Bewegung, was ich von hier aus sehen kann. Ja, die notwendige Härte fehlt. Es fehlt die Härte. Natürlich muss man auch mal hingehen, wo es weh tut. Ansonsten wird das nichts. Ich hoffe, die beiden können sich ein wenig lösen aus den Umklammerungen, damit wir hier endlich einmal mehr Bewegung sehen können. Soeben hatten wir den ersten Wechsel, aber der gewünschte Effekt blieb bisher aus. In den entscheidenden Situationen steht er im Strafraum einfach immer falsch. Er steht immer falsch. Was soll man da machen? Jetzt vielleicht eine gute Idee. Oh, links angetäuscht. Oh, aber schade. Versucht es mit einem schönen Übersteiger. Ja, aber da fehlen ihm die entscheidenden Zentimeter. Oh, nun ein beherzter Angriff durch die Mitte. Schön, sehr schön. Und, oh, Latte. Aus dem Nichts, Latte. Oh, damit hatte ich nicht gerechnet. Ich sehe gerade, es gibt Diskussionen. Oh, es gibt Diskussionen. War da etwa eine Hand im Spiel? Ich habe zwar keine Zeitlupe, aber ich denke, ich habe gesehen, er hat die Hand zu Hilfe genommen. Oh, er erhitzt die Gemüter. Vorläufig scheint es aber bei einer Ermahnung zu bleiben. Ah, Handspiel neben der Latte. Oh, das könnte Freistoß geben. Aber es geht weiter. Da hat er noch mal Glück gehabt. Jetzt wird wieder ganz behäbig aufgebaut, ja. Es sieht sehr gut aus bisher. Oh, jetzt hinten offen wie ein Scheunentor und da steht keiner, da steht keiner. Warum steht denn da keiner? Ah, meine Güte. Oder war der etwa drin? Sollte der schon drin gewesen sein? Nein, nein, war er nicht. Oh, jetzt zum ersten Mal Aufregung hier. Oh, jetzt geht der sehr schön ins 1:1. Wunderschön ins 1:1. Ah, er kann sich aber nicht durchsetzen. Ah, schon wieder eine Unterbrechung. Ah, offenbar hohes Bein. Ah, hohes Bein. Ah, das war eine sehr unkontrollierte Bewegung im Zweikampf. Ah, da hat die Hand nichts zu suchen. Da, ja, zu Recht unterbrochen. Ja, soeben hatten wir hier einen sehr unglücklichen Zusammenstoß. Sehr unglücklich. Und er bleibt liegen. Er bleibt liegen. Es scheint ihn in der Leistengegend erwischt zu haben. Ah, das sah nicht gut aus. Bin gespannt, ob er weitermachen kann. Ah, ja, er steht schon wieder. Er steht wieder. Es kann weitergehen. So langsam wird der Druck erhöht. Der Druck nimmt zu. Es ist spürbar. Wir kommen in die entscheidende Phase. Ah, bin gespannt, wie lange er das noch durchhalten kann. Dieses hohe Tempo, das geht an die Substanz. Oh, jetzt versucht er mit wenigen Kontakten schnell nach vorne. Kommt nicht durch. Ah, es wird um jeden Zentimeter gefightet. Ah, so wie ich das sehe, kommt nun auch die notwendige Härte ins Spiel. Ja. Au, Vorsicht, oh, Vorsicht im Duell, das kann ins Auge gehen. Ja, im Training sieht das immer so leicht aus, aber dann im Ernstfall, die Räume sind sehr eng. Die Räume werden sehr eng gemacht. Es ist fast kein Durchkommen durch die Mitte. So, jetzt vielleicht. Er versucht es wieder. Er versucht es. Wieder durch die Mitte. Und, ja, schön, durch die Beine. Und drin! Er ist drin! Ja, drin! Eiskalt versenkt aus kürzester Entfernung. Ah, mein lieber Schwan, unnachahmlich, wie er den gemacht hat. Ja, schön reingeschlenzt aus spitzem Winkel, das kann ich Ihnen sagen. Sehr spitzer Winkel, aber ein toller Angriff, ein sehr toller Angriff. Ja, aber mittlerweile scheint er stehend K.o. zu sein. Ganz offensichtlich versucht er hier mit allen Mitteln eine Verlängerung zu verhindern und er ist auf einem sehr guten Wege, meine Damen und Herren. Ja, eigentlich sollte es das schon fast gewesen sein. Er sieht auf die Uhr, ja, offenbar gibt es 2 Minuten obendrauf. Aber nur eines der beiden Teams will hier noch etwas bewegen. Die anderen warten teilnahmslos auf das Ende. Wie lange wird es wohl noch dauern? Werden die 2 Minuten bis zu Ende gespielt? Ja, es kann nicht mehr gewechselt werden. Er muss jetzt durch. Und? Und? Vorbei! Es ist vorbei! Sie liegen sich in den Armen. Ein verdienter Erfolg. Ja, die Erleichterung ist ihm wirklich anzusehen nach diesem harten Kampf. Ja, das war's. Endlich mal wieder ein Erfolgserlebnis am späten Abend. Ja, es geht in den Trikottausch. Ja, abschließend kann man sagen, es war keine überzeugende Leistung. Er hätte sicher noch zielstrebiger sein können, dann wäre ein bisschen mehr noch drin gewesen. Aber sind wir zufrieden damit? Das war's von mir. Ich gebe zurück in die angeschlossenen Gasthäuser. Wiederschauen.